Es war einmal ein Wandersmann, der hatte keine Hosen an. Er hatte all sein Geld verschenkt, weil Geld wie Scheiße an uns hängt. Haki, der Dachbar ist da! Wow! Hackelberry Finn! Ja! Ich hab's gemusst. Huck, ich bin's! Schimpf! Arschmuppe! Ich hab's gemusst. Ich hab's gemusst. Oh! Ahahahahha! Ich hab's gemusst. Gündem! Kim? Kim?